Das Verb helfen Indikativ Helfen Präsenz Präteritum Perfekt Er, sie, es hat geholfen. Präsens Indikativ Singular Ich helfe Du hilfst Er, sie, es hilft Plural Wir helfen Ihr helft Sie helfen Präsens Indikativ Die Lehrerin hilft dem Schüler Die Lehrerin hilft dem Schüler Präteritum Präteritum Indikativ Singular Ich half Ich half Du halfst Er, sie, es half Plural Plural Wir halfen Wir halfen Ihr halft Sie halfen Präteritum Präteritum Er, sie, es hat geholfen Du hast geholfen Du hast geholfen Er, sie, es hat geholfen Plural Plural Wir haben geholfen Ihr habt geholfen Sie haben geholfen Sie haben geholfen Wir haben geholfen Perfekt Indikativ Erste Person Plural Wir haben der alten Frau geholfen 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 Plusquamperfekt Indikativ Singular Ich hatte geholfen Du hattest geholfen Er, sie, es hatte geholfen Wir haben der alten Frau geholfen Plural Plural Wir hatten geholfen Wir hatten geholfen Ihr hattet geholfen Sie hatten geholfen. Plusquamperfekt. Indikativ. Hattest du deiner Schwester geholfen? Hattest du deiner Schwester geholfen? Futur 1 Indikativ. Singular. Ich werde helfen. Du wirst helfen. Er, sie, es wird helfen. Plural. Wir werden helfen. Ihr werdet helfen. Sie werden helfen. Futur 1 Indikativ. Ich werde dir morgen helfen. Ich werde dir morgen helfen. Futur 2 Indikativ. Singular. Ich werde geholfen haben. Du wirst geholfen haben. Er, sie, es wird. Sie werden geholfen haben. Sie werden geholfen haben. Futur 2 Indikativ. Sein Bruder wird ihm geholfen haben. Sein Bruder wird ihm geholfen haben. Sein Bruder wird ihm geholfen haben. Sein Bruder wird ihm geholfen. geholfen